Meine Damen und Herren, wir begrüßen Sie und präsentieren Ihnen Melodien, die in den letzten 40 Jahren die Welt begeisterten. Melodien, die für ihre Popularität die höchste Auszeichnung, die Hollywood zu vergeben hatte, bekamen, nämlich den Oscar. Wir beginnen ihre Oscar-Gala mit drei Titeln. Zunächst der ersten Oscar-Melodie überhaupt, 1934, The Continental. Dann preisgekrönt im Jahre 1935, Lullaby of Broadway. Und dann der Evergreen Alexander's Ragtime Band 1938. Er spielt für Sie das Orchester Max Greger. Das waren drei Melodien der 30er Jahre, die alle den Oscar erhielten. Und hier habe ich Ihnen nun einen Oscar mitgebracht. Seine Maße 24,5 cm hoch, sein Gewicht 4 Kilo, vergoldet. Geboren wurde Oscar nun bereits schon im Jahre 27. Ein Festbankett von Metro-Goldwyn-Mayer. Geladen war Mary Pickford, Douglas Fairbanks und viele, viele andere mehr. An diesem Abend gründete man in Hollywood eine Akademie und beschloss, einen Preis auszusetzen als Ansporn für alle Filmschaffenden. Aber man fragte sich, was sollen wir nun um Gottes Willen verleihen? Eine Urkunde, eine Medaille? Und während man noch diskutierte, saß Mr. Gibbons ganz in der Ecke des Tisches und zeichnete eine seltsame Figur auf das Tischtuch. Ein Mann, sehr kräftig, dynamisch, mit einem Schwert in der Mitte. Das war er, der Oscar. Damals noch auf das Tischtuch gezeichnet, wenig später aber schon in Metall gegossen. Der Oscar verliehen für den besten Film des Jahres, für die besten Hauptdarsteller, wenig später aber bereits schon für die besten Nebenrollen, die beste Filmmusik und den besten Song des Jahres. Einer der ganz Großen jener Zeit war Fred Astaire. Seine Tänze lösten eine wahre Euphorie aus. Sie erinnern sich, Carioca, Foxtrot, Swing. Und dann das Jahr 36, der Film Swing Time, eine Melodie daraus, The Way You Look Tonight. Sie bekam einen Oscar. Wir haben einen Weltstar der Oper gebeten, Ihnen diesen Titel zu präsentieren. Zusammen aber mit den Oscar-Melodien der Jahre 39 und 40. Somewhere Over the Rainbow und When You Wish Upon a Star. Felicia Wessers, meine Damen und Herren. Someday when I'm off the line.
your smile so warm and your cheek so soft, there is nothing for me but to love you just the way you look tonight. Just the way you look tonight. Then we'll wine and drive and buy me. Ein Kino am Hollywood Boulevard wurde zum historischen Ort der Oscar-Preisverleihung, Grauman's Chinese Theater. Und bis heute verewigen sich die Stars nach der Zeremonie im feuchten Zement mit Unterschrift und mit dem Hand- und Fußabdruck. Übrigens, die Geschichte der Namensgebung ist witzig. Die Sekretärin von Mr. Mayer, dem Chef von MGM, rief ganz spontan aus, nachdem sie diese kleine, ja so ein bisschen plumpe Figur sah: Der sieht ja aus wie mein Onkel Oscar. Der Name saß und blieb. Auch im Kriege wurde der Oscar weiterverliehen, in diesen Jahren aber aus Gründen der Rohstoffknappheit nur aus Plastik. Das Jahr 46. Die Oscar-Melodie On the Atchison, Topeka and the Santa Fe erhielt einen Oscar. Der Film Harvey Girls, eine Horse Opera. Keine Angst, das ist nun keine Pferdeoper, sondern in Amerika nennt man so die Wildwestfilme. Diese Melodie und die 47er Oscar-Melodie Zibbidi Duda spielt jetzt für Sie das Orchester Max Greger, am Flügel Max Greger Junior. Thank you.
Nun, in Hollywood wurden immer mehr Oscars für Filmmusiken verliehen. Und was Wunder, die cleveren Amerikaner erkannten natürlich sehr, sehr schnell, dass damit die Filmmusik als richtige Kunst anerkannt worden war. Es begann eine goldene Ära für Komponisten, Texter und Autoren. Filmmusik war eben mehr als reine Untermalung. Es entstanden aber auch die legendären Musikfabriken. Ich will Ihnen erzählen, wie es darin aussah. Wichtigster Mann war natürlich der Komponist. Er schrieb das Thema, vielleicht noch ein paar Akkorde, mehr aber nicht, denn das wäre schon wieder unter seiner Würde gewesen. Dazu hatte er natürlich seine Leute, die Arrangeure und die Texter und die Instrumentatoren. Einer von diesen Textern saß nun schon 15 unglückliche Jahre in Hollywood. Viele Berufe waren es, die er erlebt hat. Kellner, Koch, Alleinunterhalter und so weiter und so weiter. Und mit 40 Jahren sagte er wirklich resignierend zu seinen Freunden, mein Leben, das war bis jetzt sein einziges Rendezvous mit dem Misserfolg. Ich meine Frank Loesser. Ein Titel, ein zauberhaftes Filmduett, änderte seinen Lebensweg schlagartig. Ich meine Baby, it's cold outside. Für Sie singen jetzt Dahlia Lavi und Rex Gildo. Jetzt muss ich nach Haus. Ach, Baby, es regnet da. Nun lass mich hinaus. Ach, Baby, es regnet da. Der Abend war schön. Drum sollst du noch lang nicht ganz gehen. Ganz wunderbar. Du läufst dem Regen nur Gefahr. Die Mutter wird sich schon sorgen. Das gibt sich schon bis morgen. Mein Vater regt sich auf, nicht zu knapp. Ah, später regt sich der wieder ab. Ich war doch schon hier 3 Stunden. Mir scheint nur 3 Sekunden. Ich trink noch ein letztes Glas Wein. Muss es denn das letzte Glas sein? Nachbarn im Haus. Ach, Baby, es hagelt bald. Die schauen nach mir aus. Dafür ist es viel zu kalt. Ich fühle mich ganz warm. Bestimmt nur in meinem Arm. Und wenn es schneit? Doch nicht in dieser Jahreszeit. Ich sollte schon längst nicht mehr hier sein. Immer sollst du bei mir Warum sein. Warum schaust du da zärtlich mich an? Weil ich einfach nicht anders Jetzt kann. Jetzt habe ich schon Angst. Mein Herz verlangt nach dir. Nun ist es genug. Ach, Baby, noch lange nicht. So sei doch mal klug. Ach, Baby, die Liebe spricht. Die Liebe macht blind. Das ist mir egal, mein Kind. Sei doch gescheit. Dafür hab ich im Alter Zeit. Was meine Schwester wohl denkt von uns beiden. Die kann uns nur beneiden. Mein Bruder nimmt bestimmt von uns an. Ah, weißt, was dein Bruder mich kann? Die Mädchen im Haus, die schwätzen. Lass doch die Ziegen hetzen. Auf jeden Fall wird das ein Skandal. Dann ist doch schon alles egal. Ich muss jetzt nach Haus. Ach, Baby, es stürmt und blitzt. Egal, ich muss raus. Wie süß deine Bluse sitzt. Ich flieg zu Haus raus. Was gehst du dann erst nach Haus? Für alle Zeit. Ich liebe dich in diesem Kleid. Das kommt davon, wenn ich trinke. Lass doch die Lippen schminken. Die Straße will gar nicht mehr gehen. Ach, wer könnte dir widerstehen? Ist mir's egal. Ach, machst du mich glücklich? Baby, it's cold out. Oh, baby, it's cold outside. Und nun Oscar-Melodien der frühen 50er Jahre. Livingston und Evans, die beiden amerikanischen Komponisten, bekamen im Jahre 50 den Oscar für Mona Lisa. Und dann Hoagy Carmichael in The Cool, Cool, Cool of the Evening, Bing Crosby. Überhaupt dieser Bing Crosby, er war so eine Art Glücksbringer für Oscar-verdächtige Melodien. In 14 Jahren ersang er den Komponisten dieser Titel 4-mal einen Oscar. Aber er selbst ging auch nicht leer aus. Es war das Jahr 44, als er als bester Hauptdarsteller ausgezeichnet wurde. Und in unserer Gala noch eine Melodie des Jahres 53, Secret Love. Das Orchester, Max Greger und die Klarinette unvergleichlich von Mr. Acker Milk. Thank you.
Ja, und das war wieder einmal eine Horse Opera. Eine widerborstige junge Dame wurde im Wilden Westen gezähmt, die Calamity Jane Doris Day. Doris Day, ein liebes Blondchen mit Herz der 50er Jahre. Wohl die letzte aus der legendären Reihe der großen Blonden mit Appeal der 30er Jahre. Diese jungen Damen wurden damals bei Fox Film nach der sogenannten Blondenpolitik in den Studios regelrecht, pardon, gezüchtet. Namen, Sie erinnern sich, Lillian Harvey, Alice Faye, Betty Grable, June Haver und natürlich Marilyn Monroe. Aber das Schönheitsideal änderte sich. Ein Amerikaner, Gene Kelly, verliebte sich in Paris in eine elfengleiche Französin. Er verliebte sich in sie nicht nur im Drehbuch. Er hatte sie auf den Champs-Élysées kurz entdeckt. Es war eine Tänzerin, die er da sah. Sie war nur 17 Jahre jung. Und schon standen beide sehr bald zusammen vor der Kamera. Leslie Caron, der Film Ein Amerikaner in Paris, 1951. Neue Zeiten, aber auch für die Filmmusiker. Bis jetzt gab es Oscars für die Komponisten und für die Textdichter. Jetzt gab es auch Oscars für die Arrangeure. Es war Johnny Green und Paul Chaplin, die je einen Oscar bekamen für die Bearbeitung der Musik von George Gershwin. Den Welterfolg Ein Amerikaner in Paris präsentiert Ihnen jetzt das Orchester Max Greger, unser Ballett unter der Choreografie von Gene Reed, unsere Solisten Angela Winkler und Philipp Melia. It's Wonderful singt Lil Linford.
warum willst du von mir gehen? Lass mich doch nicht allein. Mag auch im Leben viel geschehen. Ich bleib dein. Sag, warum willst du von mir gehen? Ich brauche dich und meinen Mut. Will der Gefahr ins Auge schauen, brauch ich Vertrauen, nur dein Vertrauen, dann wird am Ende alles gut. Viele, die meine Freunde waren, fürchten sich plötzlich vor Gefahren. Doch scheint die Welt auch grau in grau. Ich weiß genau, hab das Schicksal in die Speichen. Und nur wer kämpft, wird was erreichen. Scheint auf die Welt doch grau und trüb. Was ist dabei, was du mich lieb? Sag, warum willst du von mir gehen? Ich brauche dich und meinen Mut. Will der Gefahr ins Auge schauen, brauch ich Vertrauen, nur dein Vertrauen, dann wird am Ende alles gut. Bleib bei mir. Das war Freddie Quinn mit dem Hit des Jahres 52, High Noon. Gary Cooper, Sie erinnern sich, er bekam in diesem Film einen Oscar. Aber Dmitri Tiomkin, der Komponist, gleich zwei. Einmal für die Filmmusik und dann ganz besonders für diesen Song. Und das war eine sehr berechtigte Auszeichnung. Denn zum ersten Mal war in diesem Film die Musik Bestandteil der Story. Sie hatte eine richtige dramaturgische Funktion und sie führte von Spannung zu Spannung. Heutzutage ist das überdies Grundvoraussetzung für eine erfolgreiche Filmmusik. Und nun zur Oscar-Melodie des Jahres 56. Whatever will be, will be. Lil Lindfors. When I was just a little girl, I asked my mother, what will I be? Will I be pretty? Will I be rich? Here's what she said to me. Que sera, sera, whatever will be, the future's not ours to see. Que sera, sera, what will be, als ich verliebt dann war und fragte bangen Herzens, Liebling, sag an, bist du genauso selig wie ich? Da klang sein Lied für mich. Was kann schöner sein, viel schöner als Ruhm und Geld? Für mich gibt's auf dieser Welt doch nur dich allein. Was kann schöner sein? Schließt sich der Kreis dann eines Tages und mein Kind fragt, Mutti, sag an, eine Prinzessin ist wohl sehr schön, dann werde ich gestehen. Que sera, sera, whatever will be, the future's not ours to see. Que sera, sera, what will be, que sera, sera. Thank you.
Ja, und das sind die letzten Takte des Colonel Boogie Marsches aus dem Film Die Brücke am Kwai. Überdies auch ein sehr, sehr erfolgreicher Film. 8 Oscars und in den Vereinigten Staaten eingespielte Runde 17 Millionen Dollar. Ja, diese Melodie machte auf ihre Art sogar Musikgeschichte. In London paradierten die Horse Guards vor der englischen Königin. In Bonn wurde nach diesen Weisen der türkische Staatspräsident empfangen. Und in Berlin eine U-Bahn-Neubaustrecke eingeweiht. Aber wir wollen und dürfen eine der schönsten Oscar-Melodien hier nicht vergessen. Aus der Mitte der 50er Jahre, der Film Three Coins in the Fountain. Es singt Karel Gott. Drei Münzen im Brunnen sind drei Wünsche ans Geschick. Von drei liebenden Menschen, welchen bringt der Brunnen Glück? Drei Herzen im Brunnen, gar nicht weit vom Petersdom, liegen tief sie im Brunnen, irgendwo im alten Rom. Welchem bringt der Brunnen Glück? Welchem bringt der Brunnen Glück? Im Brunnen durch das Gitter glänzt ihr Schein, geht ein Wunsch in Erfüllung, wird eins der Herzen glücklich sein. Das Gitter glänzt ihr Schein, geht ein Wunsch in Erfüllung, wird eins der Herzen glücklich sein. Wär's doch meins, wär's doch meins, wär's doch meins. Oh,
Das war Felicia Weathers mit dem Song Summertime aus der Jazzoper Porgy and Bess, Summertime, die Oscar-Melodie des Jahres 1959. Um diese Zeit erlebte das Musical, diese so typisch amerikanische Form der musikalischen Unterhaltung, ihren ersten Höhepunkt. Und ein Musical, das konnte eben nur entstehen im brodelnden Hexenkessel der Millionenstadt New York, wo sie am Broadway Theater an Theater reihte. In Hollywood wurden Filmmusicals von Beginn an serienweise produziert. Zu Beginn noch argwöhnisch überwacht von der Legion of Decency, eine Vereinigung zur Wahrung von Sitte und Anstand. Im Jahre 1960 änderten sich die Zeiten. So schnell geht das. Denn da bekam den Oscar eine Melodie, die in einem Bordell gesungen wurde. Aus dem Film Sonntags nie singt Margot Werner den Welthit Ein Schiff wird kommen. Ich bin ein Mädchen von Piräus und liebe den Hafen, die Schiffe und das Meer. Ich lieb das Lachen der Matrosen und küsse die Strecken nach See, nach Salz und Teer. Lockt der Zauber von Piräus, drum stehe ich Abend für Abend hier am Kai und warte auf die fremden Schiffe aus Hongkong, aus Java, aus Chile und Shanghai. Ein Schiff wird kommen, und was bringt mir denn einen, den ich so lieb wie keinen und der mich glücklich macht. Ein Schiff wird kommen, meine Traum erfüllen und meine Sehnsucht stillen, die Sehnsucht mancher. Ich bin ein Mädchen von Piräus und wenn eines Tages mein Herz sich mal verliert, dann muss es einer sein vom Hafen, für so einen Burschen wünsch ich fürs Leben mir. Und später stehen meine Kinder dann Abend für Abend genau wie ich am Kai und warten auf die fremden Schiffe aus Hongkong, aus Java, aus Chile und Shanghai. Ein Schiff wird kommen und das bringt mir den einen, den ich so lieb wie keinen und der mich glücklich macht. Ein Schiff wird kommen und meinen Traum erfüllen und meine Sehnsucht stillen. Melina Mercury war es, die in Sonntags nie die Hauptrolle spielte. Eine Griechin voll Temperament und herber Schönheit. Ein Jahr später eine zauberhafte Variante. Eine Tänzerin aus Brüssel. Jung, traumverloren und mit großen braunen Rehaugen. Audrey Hepburn. Frühstück bei Tiffany. 1961. Der amerikanische Komponist Henry Mancini erhielt den Oscar für seinen Song Moon River. Er spielt für sie das Orchester Max Greger und er singt Freddie Quinn. Moon River, wider than a mile, I'm crossing you in style someday. Old Maker, you heartbreaker, wherever you're going, I'm going your way. To drifters off to see the world, there's such a lot of world to see. We're same rainbow's end, waiting round the bend, my huckleberry friend. Moon River and me. Same rainbow's end,
waiting round the bend. My huckleberry friend, Moon River. Auf dem Schornstein, der hat was für sie. Chim chimini, chim chimini, chim chim chiru. Er bringt ihnen Glück und die Liebe dazu. Er bringt ihnen Glück und die Liebe dazu. Er ist der Mann, den wohl jeder mal braucht, wenn einmal im Haus der Schornstein nicht raucht. Junge und Alte bei uns hier im Land, die geben dem pechschwarzen Mann gern die Hand. Chim chimini, chim chimini, chim chim chiri, der Mann auf dem Schornstein, der hat was für sie. Chim chimini, chim chimini, chim chim chiru, er bringt ihnen Glück und die Liebe dazu. Er bringt ihnen Glück und die Liebe dazu. Sonnenschein, den sieht er auch. Er sieht das Leben aus höherer Sicht. Drum sagt er zu jedem: Mensch, ärgere dich nicht. Chim chimini, chim chimini, chim chim chiri. Der Mann auf dem Schornstein, der hat was für sie. Chim chimini, chim chimini, chim chim chiru. Er bringt ihnen Glück und die Liebe dazu. Er bringt ihnen Glück und die Liebe. Mary Poppins, Chim Chim Cherie, 1964. Ja, das Hollywood der 60er Jahre, es wurde teuer und aufwendig produziert, aber es lohnte sich. Zum Beispiel West Side Story, 6 Millionen Investitionen, 11 Oscars. My Fair Lady, meine Damen und Herren, kostete 17 Millionen Dollar, errang aber 8 Oscars. Aber nun zum absoluten Höhepunkt. 8 Millionen Dollar kosten nicht so viel, nur 5 Oscars, aber das größte Filmgeschäft der 60er Jahre. The Sound of Music, die Geschichte der singenden Trapp-Familie, spielte 100 Millionen Dollar ein. Und die Kritik urteilte zutreffend, The Sound of Music wird zum Sound of Money. Dabei hatten die Hersteller damals gar kein gutes Gefühl, sie lästerten. So sagten sie zum Beispiel bei der West Side Story, das wird nichts, das sind ja Melodien, die kann man nicht mal nachpfeifen. Oder der arme alte Shaw, er würde sich im Grabe umdrehen, sähe er uns hier, sagten die Hauptdarsteller von My Fair Lady. Und zur Trapp-Familie meinte man, das ist ja alte, verstaubte Operette. Ich mache Ihnen einen Vorschlag, meine Damen und Herren. Hören Sie sich einen Querschnitt dieser drei Erfolgsmusicals an. Als Solisten haben wir Max Träger Junior am Flügel und Mr. Ackerbilk. Dazu unser Fernsehballett. Thank you.
So, nach so viel Oscar-Musical-Melodien nun eine Oscar-Film-Melodie. Dr. Zhivago, 1965. Danach hier bei uns Rex Gildo, unser Ballett Talk to the Animals, 1967. Aber jetzt zum Hit, möchte ich meinen, des Jahres 65. Ein guter Beweis dafür, wie eine Oscar-Melodie den Film überlebt, sozusagen zu einem Klassiker wird. Somewhere My Love, Karel Gott. Weißt du, wohin die Träume all entfliehen, die unerfüllt an mir vorüberziehen? Weißt du, wohin mein Herz auf Reisen geht, wenn immerzu es sich nach Liebe zu dir, denn da nur will ich sein, zu dir, aber ich bin allein. Rot wie der Mond war dein Mund, rein wie der Schnee war dein Blick, rauschende Wälder, blühende Felder, bringt mir mein Glück einmal zurück. Weißt du, wohin die Träume allen fliehen, die unerfüllt an mir vorüberziehen? Weißt du, wohin mein Herz auf Reisen geht, wenn immerzu es
es ich nach Liebe sehn. Träume lass nie zu Ende gehen, so lang, bis wir uns wiedersehen. Wow, der erste Mensch, der mit Tieren spricht, stellt euch das mal vor, der Zebra ist wie ein Zebra kann. Ein kleiner Plausch mit einem Tiger über seine Schwiegermutter, damit fängt der Fortschritt an. Als erster Mensch, der mit Tieren spricht, ihre Sprache kennt, krieg ich sicher eine Professur. Ich könnte gackern mit den Hühnchen, mimmeln mit Kaninchen, beinahe alle Sprachen der Natur. Ich könnte perfekt die Mäusensprache piepsen, den Dialekt der weißen Marabus. Wenn man mich fragte, sprichst du auch Rhinoceros? Sag ich, zur Not geht's bloß. Kannst du's? Mit jedem Hahn könnt ich diskutieren, große Reden führen über Frauen, so von Mann zu Tier. Ein Mensch, der gurren wie die Tiere kann, schnurren wie die Tiere kann, gacken, quaken, knurren wie die Tiere kann. Und sie tun's auch mit mir. Yeah! Der erste Mensch, der mit Tieren spricht, ist ein Wundertier und mein Wort, bevor ein Jahr vergeht. Da spiel ich Schach mit den Kamelen, lehr das Faultier zählen und bin mehr als nur ein Doktor mit. Und bietet mir dann ein Dobermann noch das Duzen an, wär das wirklich eine große Gunst. Ich könnte auch hecheln über Dramen mit klugen Dackeldamen und mit Pinschern pinschen über Kunst. Die schwerste Maulart würde ich erlernen. Ich will verstehen, wovon ihr Tiere sprecht. Fragt jemand, kann er reden mit einem Pelikan? Sagt ihr, und wie er kann, und ihr habt recht. Und irgendwann krieg ich dann sogar, das ist jedem klar, später den Nobelpreis mal dafür. Als der gurren wie die Tiere kann, schnurren wie die Tiere kann, gacken, quaken, knurren wie die Tiere kann. Und sie gurren und schnurren und murren und knurren mit mir, nur mit mir. Ich bin der erste Mensch, der mit den Tieren spricht. Tja, reizende Tiere, mit denen unser Dr. Doolittle Rex Gildo da spricht, unser Ballett. Nun, meine Damen und Herren, zu zwei Oscar-Melodien der zweiten Hälfte der 60er Jahre. Raindrops Keep Falling on My Head und die Schicksalsmelodie aus Love Story. Es singt Dahlia Lavi. Raindrops keep falling on my head, just like the guy whose feet are too big for his bed. Nothing seems to fit, those raindrops are falling on my head. They keep falling, so I just did me some talking to the sun. And I said I didn't like the way he got things done. Sleeping on the job, those raindrops are falling on my head. They keep falling. But here's one thing I know, of the blues they send to meet me won't defeat me now. It won't be long till happiness will come to greet me. 'Cause raindrops keep falling on my head, but that doesn't mean my eyes will soon be turning red. Crying's not for me, 'cause I'm never gonna stop the rain by complaining, because I'm free, nothing's worrying me. Schicksalsmelodie, du wirst uns zwei begleiten. Doch wenn du erklingst,
kann das zu allen Zeiten mein Gruß mir sein. Aus wunderbaren Tagen, die heute für uns zwei so lang vorbei. Der Weg ist weit, ich werde nie gehen, wir werden nie uns beide wiedersehen. Ich hör das Lied und muss auf einmal wieder traurig sein. Ich hör die Stimme da neben mir, und wenn ich träume, du wärst hier, bin ich allein. Schicksalsmelodie, du bringst mein Herz zum Klingen, und ein schöner Klang wird die Erinnerung bringen. Doch ich weiß es lang, das Glück, das ich verloren. Schicksalsmelodie, bringst du mir nie. Das war Dalia Lavi mit den Oscar-Melodien der Jahre 69 und 70. Herzlichen Dank, Dalia Lavi. Meine Damen und Herren, wir haben hineingehört in vier Jahrzehnte Filmmusik. Preisgekrönter Filmmusik. Wir hörten die berühmtesten Melodien. Und ich frage mich unwillkürlich, obwohl Mr. Gibbons, Sie erinnern sich, der Art Director von MGM ahnte, wie lange seine kleine Figur am Leben bleiben würde, der Oscar, 24,5 cm hoch und rund 4 Kilo schwer. Und der immer noch so aussieht wie der Onkel einer längst verstorbenen MGM-Sekretärin Oscar. Wir schauten hinein in den Innenhof von Grauman's Chinese Theater. Wir sahen die Zementplatten, wo sich die Stars nach jeder Oscar-Preisverleihung im feuchten Zement mit Unterschrift und Abdruck von Hand und Fuß verewigten. Dasselbe darf ich nun von unseren Künstlern, unseren Gästen dieser Sendung erbitten. Während sich mit den jüngsten Oscar-Melodien, nämlich die Melodien Theme from Shaft 71, The Morning After 72 und natürlich The Entertainer 74 verabschieden, das Orchester